Aber unsere Freunde wussten das nicht. Dick, so nennt er mich, gibt es dafür einen Grund. Na gut, ich bin nicht schlank, vielleicht eher kräftig oder rund. Aber Dick hat man mich nie genannt, das klingt ja fast wie fett. Dass mich Rebbit so gemein verletzt, ist nicht besonders nett. Nein, unreif bin ich wirklich nicht, dafür bin ich zu jung. Vielleicht bin ich ein Sprüng ins Feld mit jugendlichem Schwung. Doch kindisch absolut nicht, wenn er mich nicht mehr mag. Dann kann es sein, dass ich zu ihm, ätsch, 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 ätsch. Wie schade, schade, er kennt keine Gnade. Was hält nur diesem Rebbit ein, wie kann man so verletzend sein? Er weißt mir in die Wade, das mag ich nicht gerade. Er ist gemein, wie schade. Bitte, das mag ich nicht. Ich bin keine Frohnatur und leb für mich allein. Doch ich seh den Vorwurf gar nicht ein, ein Stinkstiefel zu sein. Ich bin ein Schwein und ich bin klein, doch freundlich, irgendwie. Ich könnt ihm sagen, dass er nervt, doch so tief sink ich nie. Wie schade, schade, er kennt keine Gnade. Wenn er nur nerden kann und kräumt, dann hätte er das nicht schreiben sollen. Er weißt uns in die Wade, das mögen wir nicht gerade. Niemand ist hier fett. Nein, nie. Bin ich nett? Und wie. Wie schade, wie schade.